Hier ist Barbara Ehlichmann. Mein Name ist Explosiv. Guten Abend. Machst du das normal, mach ich aus deinen Ohren Wäschetrockner. Das war's. Ich bin tot. Ich werd meinen Fuß sowas von weit in deinen Arsch hochtreten, dass du mir ohne Mühe die Nägel abkauen kannst. Headshot. Jetzt lassen heute mal ausreden, du Arschloch. Lady. Du kannst mich doch nicht so erschrecken, du Zipfelklatscher. Das kann man mit Prügel allein nicht korrigieren. Ey, du Vollfett, der krasse Macker. In den Staub fliegen Dreck. Let's rock. So einen wie den habe ich früher im Zivildienst betreut. Jetzt ist Krieg! Ja, hallo erstmal. Alles Banane, du Pflaume! Monster Kill, Kill, Kill. Ja? Zum letzten Mal. Ich bin ein Schreckenslord. Kein Schecktransport. Immer rührig Gaswasser Scheiße.